Prozesswasser enthält nach dem Gleitschleifen Abrieb von Schleifkörpern und Werkstücken, zum Teil auch gelöste Metalle von den Werkstücken und durch Werkstücke eingeschleppte Öle bzw. Fette. Aus diesem Grund muss das Prozesswasser vor der Einleitung in den Kanal oder der Rückführung in den Gleitschleifprozess gereinigt werden. Durch die hohe Zentrifugalkraft lagert sich der Abrieb an der Trommelwand der Korbzentrifuge ab. Das geklärte Prozesswasser fließt in den Wasserbehälter oder direkt in die Gleitschleifanlagen. Der abgeschiedene Abrieb in der Trommel bestimmt die Laufzeit der Zentrifuge bis zur Entleerung. Ist die Befüllzeit abgelaufen, wird der Schlammkorb manuell gewechselt. Danach kann der stichfeste Schlamm einfach entfernt und entsorgt werden. Um den Gleitschleifprozess weiter zu automatisieren, wurde die automatische Schälzentrifuge ZA entwickelt. Das Prinzip der Feststoffabscheidung und der Prozesswasserführung bleibt wie bei der Korbzentrifuge ZM. Die Schlammentnahme aus der Trommel erfolgt automatisch. Das Schälmesser schabt periodisch den stichfesten Schlamm aus der Trommel, der in einen Schlammaufnahmebehälter zur Entsorgung fällt.